This is part of the basic training that Das, was wir bisher gemacht haben, das ist alles Teil der Basispraktiken. and so they discover that the fire machine can measure, can capture all this emotional. Und der hat dann gesagt, sie haben eine Maschine entwickelt, die diese ganzen Emotionen messen kann. And exactly like we see in the cartoon. Und es ist dann eben genau wie in einem Cartoon. When somebody shouts, it's like fire, spray out. Und wir kennen das ja von den Cartoons, dass so verschiedene Emotionen so in so Strömen dann aus dem Mund kommen oder so. So they started to do research and they discovered that a lot of vapor, a lot of negative energy come out. And the color when they capture them and the picture is cloudy and gray color. Like this. Aha. Und die haben dann wirklich das versucht zu erfassen, was dann eben bei so einem Ausbruch kommt, bei so einem emotionalen, und haben dann gesagt, das von der Maschine erfasst. Diese Wellen sieht tatsächlich aus, so ein bisschen wie diese dunklen, wolkigen Fasern. When they capture enough, it's just like liquid, very cloudy gray color. Und wenn sie dann noch mehr davon auffangen, dann ist es fast so wie so eine Flüssigkeit, lässt sich das erfassen. But we know it, when somebody very emotional shout at you or curse you like that, you really feel the energy come right and affect you right away. Immediately, it's very fast. Und vielleicht haben Sie das ja auch schon mal erlebt, dass wenn jemand sozusagen seine Schimpfkanonaden über Sie ergießt, dass Sie sich dann anschließend wirklich so unangenehm fühlen, als ob dieser Schauer von Negativität über Sie geflossen ist. And they take that liquid, inject to a horse. Und die haben dann tatsächlich versucht, diese Partikel aufzufangen und die einem Pferd zu injizieren. The horse actually temporarily paralyzed. Und das, because quite toxic. in diesem Experiment war es tatsächlich so, dass das Pferd vorübergehend sozusagen zusammenbrach. Don't talk about human. Also geschweige denn, wenn man sich das vorstellt bezüglich von When we're Menschen. under pressure, under stress, under emotional, a lot, we cannot take it. Then people get crazy, Und wenn dann Menschen so stark unter Stress stehen und diesen Druck haben, die können das kaum aushalten. Now the Tao talk about that, and I never think about how to draw this thing. And when they told me and showed me the picture, I said, I go home and draw this picture. Und Mantak Chia sagt dann irgendwo, ja, das hat ihn dann, als er das erklärt bekommen hat, dann hat ihn das auch erinnert an alte taoistische Zeichnungen, die genau das so festgehalten haben. It looked like Hollywood. Und das sieht einfach wie in so einem Horrorfilm aus. So, It is. so like when we do the sound like, you feel that, but you have to get this connection to the earth. Also wichtig ist in diesem Prozess mit dieser Energie kurz ohnmächtig geworden. So the emotional part, we have so much expert try to deal with it. Und wir haben natürlich heutzutage ganz viele Experten, die sich um unsere Emotionen kümmern. So the Tao way, and because I have one student called Doug Hilton. Yeah. Also in Kanada gibt es einen Kollegen, der heißt Doug Hilton, der ist Psychotherapeut. He's a Psychotherapist. And he discovered that using the eye movement, because the eye movement it can delete things. Und der hat in seiner Praxis dann entdeckt, dass die Bewegung der Augen ganz wichtig auch noch ist innerhalb dieses Prozesses But des Loslassens. they don't recognize and they don't accept that emotional generated from the organs. Und es geht ja davon aus, dass die Gefühle aus den oder mit den Organen zu tun haben auch. So he can delete, like people go to war and very stressed, very frightened and phobia. He can delete them, okay, with the eye desensitizer, delete them.
Und mit dieser Augenbewegung gelingt es dann tatsächlich irgendwo diese negativen Gefühle, also diese Verlinkungen im Gehirn aufzulösen. But later on, he found out that he discovered it not go away. It's still there. Und er hat dann aber festgestellt, das reicht nicht. Only it messed up the link. Und das ist einfach nur, das löscht die Verlinkung im Gehirn. So actually, they delete the link. Der Like Link, computer. wie beim Computer. Like you have a file name and you change or you delete the file name, and now you cannot find it. Also das ist ja, als ob man irgendwo eine Datei angelegt hat unter einem bestimmten Namen und man verändert dann den Namen, dann findet man die Datei nicht mehr. But the data is still there. Aber die Datei ist ja doch noch da, auch unter einem anderen Namen. And he said, there's something wrong there. Until he find the book of emotional wisdom and sweat to vitality, and he said, hey, this is something he think this is the way. Und als er dann entdeckt hat, dass letztendlich die Emotionen auch mit den Organen zu tun haben, da hat er die Übungen miteinander kombiniert. So when he come to study, Als er dann zu Master Chia kam, um von Master Chia zu lernen, and he showed me, so we have everything in the Tao practice, the eye movement and directing the chi, moving and all these things. und wir kennen ja schon im Taoismus schon seit Jahrtausenden auch die Bedeutung der Augen, dass die Augen mit an die Plätze im Körper gehen, wo wir hin uns konzentrieren wollen und Energie leiten wollen. So he said, oh, I understand now. Actually, they never delete the whole data, but they mess up the link, and the link cannot find it. Und er hat dann eben letztendlich verstanden, dass mit diesen Augenbewegungen die Verlinkung im Kopf zwar gelöscht wird, aber die Datei bzw. die Emotionen noch weiter in Organen sind. So you think that the organ, whole emotional, is make 100% sense. Und da hat er dann auch eben erkannt, dass eben unsere Organe diese Emotionen speichern. So he started to learn the sequence sound, and now he applying it. It's very quick. Like the people have phobia, or now he's very good in taking the people have gamble. Also, er hat das dann irgendwo, die 6 heilenden Laute, die eben wir in Bezug auf die Gefühle und Organe lernen, die hat er dann kombiniert mit dieser Technik des Link-Eliminierens und damit hat er ganz schnelle Erfolge erzielt, gerade auch bei Leuten, die Phobien hatten oder aber auch Süchte. So he deleted, so he's spinning, delete it, and recycle it and compose it. That's it. Und dann hat er zuerst mit den heilenden Lauten die Gefühle bearbeitet und dann eben die Energie abgeleitet aus dem Körper und das hat immer funktioniert. And he used the microcosmic. Und er hat den kleinen Kreislauf dann noch So in the hinzugefügt. beginning, when people have urge to want to gamble, Also wenn Leute zum Beispiel anfangen zu spielen so you tell him to spin of it. und dann hat er die aufgefordert, sie sollen einfach den kleinen Kreislauf machen. He said, it worked. When the urge come up, he said a lot of times it's come from the liver. Und dann haben die festgestellt, oh, da kommt ja jede Menge Energie von der Leber her. And you spin it of it. Und dann kann man den So Kreislauf bewegen. you spread the earth want to gambling out to the whole body. You know? Und wenn man dann eben alles in Bewegung bringt, dann ist diese Energie, die bringt den ganzen Körper in Ballung. So now the earth spread out to the whole body and it's very little, no effect. Und wenn das aber dann eben in den ganzen Körper ausfließt, hat es aber wenig Erfolg, weil es nicht gezielt läuft. And he said usually the government give them 6 times. I think 6 times to the government will pay for. Ah ja, normalerweise kriegen die Leute dann, wenn sie Sitzungen genehmigt bekommen, nur 6 Sitzungen. And in 1 time or 2 times you get rid of it. Und er hat tatsächlich dann in 1, 2 Sitzungen häufig das geschafft, dass So sie dann diese Süchte los wurden. He asked me, Master Chia, what I going to report? Say 2 times or 1 time, you know. The other people take 6 times.
Und dann hat er natürlich einen Konflikt für sich gesehen, weil seine Patienten dann 6 Sitzungen genehmigt hatten. Er war aber in 2 Sitzungen durch und hatte dann so einen Gewissenskonflikt. Was mache ich denn jetzt mit den übrigen So Sitzungen? he really found that it worked with a lot of, we call the temptation, the urge, the gambling. Und ihm ist dann ja auch gelungen, diese Sucht, dieses Verlangen nach bestimmten Dingen zu reduzieren. Und das ging dann sehr schnell. So we start with one first sound we call the lung sound. Und wir fangen immer mit dem Lungenlaut an. And so the whole key is the lungs. So you have to go right into the lungs and last text basically. Wir haben wieder die Zusammengehörigkeit hier von Lunge und Dickdarm. And the whole key is that you have to go to the organs. You have to believe me because you put your mind, your eye, your heart into the organ and you're going to solve your problem. Und wir müssen immer wieder daran denken, dass wir mit der Verbindung aus Augen, Gehirn und Herz uns den Organen zuwenden. So first thing, you have to hold the image of the lung. Also zuerst einmal müssen wir uns die Lunge vorstellen. That's why we have so many statues and image and temple and mosque and everything, church, you know. Und das ist auch der Grund, warum es in Tempeln und Kirchen so viele Statuen gibt. But they hold our mind out, but not in. Not in. Aber die ziehen ja sozusagen unsere Aufmerksamkeit nach außen zu sich hin und führen uns nicht nach innen zu uns. When you learn how to smile to your organs, your lungs, you are empower yourself immediately. Now you have more power. Also wenn man sich aber nach innen wendet, zur Lunge oder zu einem anderen Organ, je mehr man dieses konzentriert tut, umso mehr Gewalt hat man über sich And your selber. mind more in your organ. If you believe the organ producing energy for you and running everything for you, you never wrong. Und wenn man dann daran glaubt, dass unsere Organe für uns Energie produzieren können, dann liegt er nie falsch. Okay, so let's do it. Und wir machen jetzt den Lungenlaut wieder nach vorne rücken auf dem Stuhl, auf die Sitzbeinhöcker. Simple, the lung sound. Und der Lungenlaut ist ganz einfach, das scharfe S vorne. So if one people zigzag a little bit, so your hand can move. Sitzt ein bisschen Or put the chair. zickzack, einer vor, einer zurück. The chair cannot pull off. They're fixed. Ja, die sind they're fixed. It's not possible. Okay, so you have this position, this. Also wir führen die Hände vor dem Körper hoch. So now you hold your hand. Und zuerst die Hände And vor you- den Brustkorb, vor die Lunge halten. You're looking, you see, you start from here, you're looking from the right lung to the left lung in a spiral way. Und Right wir lung, halten mit left ein lung. bisschen Abstand unsere Hände vor den Lungen und spüren die Energie So der you Lunge. feel your kreisen eye so ein actually bisschen. look into the lung and you're looking from the right lung to left lung like this, in the circle. Und wir kreisen von der rechten Lunge hoch, gehen links runter And you feel energy start to move in your lung. und Feel spüren energy wirklich, moving, ja. als ob die Energie unsere Lungen bewegt. So this one we go clockwise from 6 to 9 to 12 to 3. You see? Und das Yeah, machen wir spin jetzt sozusagen clockwise. im Uhrzeigersinn. Unser Körper ist das Ziffernblatt You spiral for a while and you feel something are moving, something are moving, something are moving. und spüren Sie, dass irgendetwas sich bewegt. Now we say we take out, we clean them out. Das ist so, als ob wir es wirklich etwas rausziehen, reinigen, klären. And you feel, so we move 21 times. You can be not a lesser or 18 times or 21 times like that. Lesser. Also wir können auch immer 21 oder 18 Mal, You have to feel that bis man es wirklich spürt, dass man in Verbindung ist mit der Energie der Lunge. And this one, it take out a lot of extreme sadness out. Und alleine diese Bewegung bringt schon einiges an extremer Traurigkeit raus.
Now when you feel energy move in your lungs, Und wenn Sie jetzt spüren, dass die Energie sich in Ihren and Lungen the bewegt, sadness, you move them, you spin them, you spin them. dann ist es tatsächlich so, als ob wir diese Traurigkeit, die drin festsitzt, lösen und bewegen. When emotional don't move, Wenn Gefühlsenergie sich nicht they stay in bewegt, one place, they affect the organ so much. denken Sie daran, wenn diese negative Gefühlsenergie When an you einem move Platz stagniert, dann kann die Energie They insgesamt transform. sich nicht bewegen. Like you Aber move wenn them, man spread out and they sobald, transform. sobald man sie bewegt, kann sie transformiert werden. And now when you feel it, Und jetzt, wenn Sie das dann spüren, and sometimes we also refer to a color also. So we und wir sometimes say, stellen auch you feel the white color. zusätzlich die Verbindung zur Farbe her und das Weiß gehört zur And Lunge. you raise your hand up, Und jetzt werden die Handflächen And vor you dem look up. Körper hoch and the sound, und die Handflächen zur Decke hin, nach oben parallel und den Lungenlaut mit dem scharfen S. now rest. Now one sound, and you put the hand on Und your die Hände knee, jetzt langsam wieder runterführen, and you auf die Knie legen, forgive, forget, and let go. vergeben, vergessen und loslassen. Now, let go your sadness, let go your depression. Traurigkeit, Depression loslassen, Down to the ground. zur Erde hinunter Trust the Mother Earth will take this and convert it. und vertraut darauf, dass Mutter Erde diese Energie aufnimmt und sie umwandelt. So remember, negative like weed, they always grow very fast. Und diese Energie ist sozusagen wie Unkraut, was überall wächst. So you have to make sure you can make them, check them, okay? Balancing them. Und immer wieder daran denken, dass wir ausgleichen wollen, balancieren. So forgive, forget, let go. Vergeben, vergessen und loslassen. Smile and rock, wave your tail and shake your head. Und ganz leicht wieder auf den Sitzbein höckern, hin und her bewegen, auch den Kopf locker wackeln lassen. Now, we start again. Und jetzt nochmal. Smile. Wieder die Hände vor dem Now, Brustkorb. see that you can feel you in touch more about your lungs. Und spüren Sie jetzt, dass Sie mehr noch in Verbindung mit Ihren If Lungen you treten. carry the negative energy out of the lung, Dass Sie die negative Energie aus der Lunge rausziehen können. very naturally good energy will go in. Und auf natürliche Weise kommt dann positive Energie, And fließt usually nach. we generate the good energy from the heart, love, joy, happy. Und dann kommt eben diese positive Energie vom Herzen mit Freude, Liebe und Glück, die sich dann eben in die Lungen ergießt. The Tao believe that you're doing good. It doesn't mean good for anything, but good for you. Yes. Und im Taoismus glauben wir, dass eben, wenn man Gutes tut, dass es eben auch gut für einen selber ist. And it doesn't mean you do good and you go to heaven. Aber das heißt nicht, dass wenn man Gutes tut, dass man dann in den Himmel kommt, automatisch. But when you go further on with you doing good, you have good energy. Aber wenn man dann weiter Gutes tut, dann hat man selber immer mehr gute Energie. And the energy can transform, very similar with the spiritual energy. And you can feed the soul and spirit. That's what the goodness are. Und wenn dann diese positive Energie sich gesteigert hat bis zu einem bestimmten Maß, damit kann man dann eben die Seele und den Geist nähren, die sich weiterentwickeln. So inside our body have the same. Und in unserem Körper Negative, ist es das positive. Gleiche. Wir haben negativ und positiv in You have uns. to move. Find a balance. And every day you're walking, jerking a balance. Okay, that's it. You're walking in balance.
Und alleine auch unser Gehen ist ja Balancieren der beiden Körperseiten. For me, I feel it easier. Ich fühle es ganz einfach. That rather than I don't get angry, I don't want to hate people, I don't want to hurt people. You suppress them, then it's going to explode. Es hat eben keinen Sinn, sich ständig irgendwo zu zwingen oder zu sagen, ich will das nicht, ich will nicht böse sein, ich will nicht schlecht zu Leuten sein. Damit verstärkt man es eigentlich. You move the negative energy and you transform and transform. You spread them out, and not stay in one place. Okay? You spread them out. Okay. Und das, was dann vorhanden ist an negativer Energie, das bewegen wir und lösen es dann wieder. And now everything good. Und dann ist eben alles in Everything Ordnung. become balanced. Und dann ist alles ausgeglichen und balanciert. So you don't have to fight. Also braucht man noch nicht mehr zu kämpfen. Okay, I give you half and you give me half and we live together. Also du gibst mir eine Hälfte, ich gebe dir eine Hälfte und dann können wir in Frieden zusammenleben. That's the whole theory. I like the theory. Das ist eben das, was im Taoismus gilt und Master Chia mag das eben ganz besonders. It's simple and you can practice it. Und es ist eben auch ganz einfach und man kann es auch einfach in seinen Alltag integrieren und And umsetzen. the most important part is it work. Und das Wichtigste ist, es funktioniert tatsächlich. That is the key. It work. Das ist eben der Schlüssel. Okay, so let's try again. Und wir versuchen es nochmal. When you hold the image of the organ, your mind, your eye, your heart are more focused. Und immer wieder der Hinweis darauf, Augen, Geist und Herz zusammen konzentrieren auf ein Organ. They all coming in and they fix the problem. Und wenn diese Kräfte zusammenkommen, dann sind sie in der Lage, Probleme für einen So zu you lösen. smile to the lung Lächeln Sie in die Lunge jetzt. and feel any emotion. You bring them, spread them out, spinning, spread them out, and let them spin and transform, spin and transform. Und lassen Sie wieder diese Energie in Bewegung gehen und mit den Augen auch diesen Prozess des Bewegens verstärken. And you started to see, oh, I feel something moving. And now a cloudy gray color from the left. Cloudy gray energy started to change. Und dann merken Sie dann im Laufe der Zeit irgendwann, oh, da kommt ja so etwas wie eine dunkle Wolke raus. Und die kann man dann bewegen. It lighter and lighter in the lung. So sadness, depression started to move and move and move. It don't stay in one place and cause trouble. Und wenn Sie dann spüren, wie sich die Energie mehr und mehr bewegt, dann kommt automatisch auch mehr Leichtigkeit in Sie Now rein. inhale, raise your hand up. Und jetzt wieder einatmen, die Hände hochführen und zur Decke gestreckt. Mit dem Lungenlaut ein scharfes S. Den Kopf nicht in den Nacken, sondern nach oben Put your schauen. hand down, holding on the knee. Relax, let go. Forgive, forget, let go your sadness, Und depression. zurück auf die Knie mit den Händen und dann And you feel you're lighter. You're more clear inside. und Sie spüren dann, wie Sie leichter werden. Die Energien sind klarer. Now you put your hand on the middle brow and you spin. Und jetzt die Hände über Kreuz vor dem dritten Auge, wieder And you spiralisieren. spin. Spin. And you are deleting. Your eyes are spinning left and right brain, just spinning, then move in a circle. Und jetzt die Aufmerksamkeit auf rechte und linke Gehirnhälfte legen. And when you spin like that, you are deleting the link, that link into the data. You delete the data, you delete the folder and the link, and now it's gone. Und wir haben uns ja eben den Emotionen im Organ zugewendet und jetzt wird eben die Verknüpfung zum Gehirn aufgelöst.
feel your brain, you're looking left brain, right brain in a circle, and now you feel your brain getting more empty and more empty and empty. Ins linke und in die linke und in die rechte Gehirnhälfte schauen und spüren Sie, dass Sie immer mehr diese Verbindung, diese Verknüpfung auflösen. Let's do the last the sound again. Inhale. Und wir machen es Exhale. nochmal. Now, put your hand down. Und die Hände wieder runter vor die Lunge. Now, we're going to bring all the good energy into the lung and last intestine. Und jetzt lassen wir alle positiven Energien in Lunge und Dickdarm ein. Love, joy, Liebe, Freude, happy, Glück, appreciation, Anerkennung and activate the courage and righteous feeling in the lungs. und aktivieren die Energie von Mut und Rechtschaffenheit in der Lunge. Now you have more, so you are putting the positive and negative more in a balanced way. Und wir bringen auf diese Weise positive und negative Gefühle in Ausgleich.